Spielt ihr auch so gern Theater? Habt ihr echt schon mal ein Theaterstück aufgeführt? An der Weihnachten oder im Kindergarten oder in der Schule? Es ist gar nicht einfach. Man muss an so viel denken. Einmal schauen, wie es am Flepper geht. Er macht mit seinen Freunden ein Theater. Hilfe, Hilfe, ich bin gefangen in dem riesigen Schloss. Kann mich jemand befreien? Irgendein Ritter oder ein Held? Ah, sehr schön, Pinky. Und auf das Stichwort kommt der Erzähler von links. Das Prinzessin Julia ist in ihrem unglaublich hohen Turm gefangen gsi und hat ein Problem gehabt. Hilfe, hat sie gerufen. Hilfe! Hör doch mal auf mit dem Hitzgi. Ich mach das dann nicht extra. Ich bin nur nervös. Dann komme ich eben den Glück über. Kann nichts machen. Also, dann lassen wir halt den Erzähler einfach aus. Aufs Stichwort kommt von rechts der Drache. Eli, mach ein bisschen. Du bist jetzt dran. Wow. Ich bin der schrecklich, fürchtig. Was bin ich jetzt schon wieder? Drachendenk. Drachendenk. Und ich wollte auf der Stelle. Was wollte ich schon wieder? Die Prinzessin entführen, denk. Also, Eli, hast du deinen Text wieder nicht gelernt? Excuse, ich mach's heute Abend, Ehrenwort. Also gut, in dem Fall lassen wir den Drachen halt auch aus. Aufs Stichwort kommt der Ritter von links. Der Ritter kommt von links. Wolfi, du hast deinen Auftritt. Stopp! Fiese Drache! Du fieser Sack! Was ist los, Wolfi? Red doch Leute, du bist ein tapferer Ritter. Mir ist schlecht. Ich hab Angst vor dem Publikum. Merkst du das denn nicht? Dann halt, hören wir auf. Proben wir morgen weiter, okay? Wieso habe ich überhaupt gesagt, dass ich hier mitmache? Der Freddy hat den Hitzgi, der Wolfi ist nervös und der Elli vergisst ständig seinen Text. Pinky, das gibt volle Katastrophe. Aber Flapper, jetzt fang du nicht auch noch an. Du hast mir doch gesagt, wenn man etwas wirklich will, darf man nicht so schnell aufgeben. Man muss sich durchbeissen. Ja, das stimmt. Da habe ich aber noch nicht gewusst, wie schwierig so ein Theater ist. Der arme Kerli. Und dabei gehört ein bisschen Angst, Bauchweh und Text vergessen zu jedem Theater. Es ist ja so, wenn man nervös ist, dann kann man plötzlich nichts mehr. Nicht nur im Theater übrigens. Aber wenn's losgeht, klappt alles. Oder echt doch nicht? Du musst keine Angst haben, Fredi. Ich bringe dir den Hitzki weg. Ich bin ein echter Hitzki-Profi. Das ist ein Zauberbuch. Da finde ich sicher etwas. Dann schau doch bitte mal unter Hitzki nach. Hitzki? Ah ja, da steht etwas sehr Interessantes. Also, das ist genial. Das ist richtig ein toller Tipp. Losend gut zu. Hol tief Luft mit deinem Schnabel und halt sie dann an. Schnabel? Ich bin doch kein Huhn. Pass auf, du fiese Drache. Hoi, Wolfi. Können die die Stühle nicht nebeneinander parkieren? Ich bin am Üben. Das sind keine Stühle, du Lappi. Das sind deine Zuschauer. Zuschauer? Aber ich kann nicht üben vor Zuschauern, das macht mich nervös. Aber die beissen nicht. Musst gar nicht nervös sein. Das sind ganz nette Stühle. Nett? Ach so, dann probiere ich es vielleicht später mal aus. Der Papperlapapp zeigt den Stühlen, wer da der Chef ist. Ich meine natürlich deine Zuschauer. Noch nicht schnaufen. Immer noch nicht? Immer noch nicht? Schnaufen! Oh. Oh, das funktioniert ja gar nicht. Da steht, wenn's nicht geklappt hat mit dem Trick, dann geht der Hitzki nie mehr weg. Nie mehr weg? Also gut. Ich fange jetzt an. Jetzt grad. Ruhe bitte. Ich hab doch gesagt, Ruhe auf dem billigen Platz. Ich muss mich konzentrieren. Darum sind jetzt endlich ruhig, ihr Plappermüller. Ich bin der schrecklich, gefürchtig, Drache. Und ich wollt Prinzessin entführen, wollte ich sie. Prinzessin im Turm. Ha. Okay, gut, Elli. Chli besser, aber wir müssen noch mal von Anfang an, okay? Was können wir noch machen? Wir haben alles ausprobiert. Das mit dem Schnaufen, Wasser trinken, im Zeug umeinander gumpen, ein Reiheli Schoki essen. Blöderweise hat er die ganze Tafel gemampft. Das hätte er nicht sollen. Darum ist es ihm jetzt auch noch schlecht. Mehr steht da nicht. Ich brauche mal eine Pause. Ich bin der gefürchtige Drache und ich will die schöne Prinzessin im Turm. Oh, wow! Ich has können! Ich bin der gefürchtige Drache und ich will die schöne Prinzessin im Turm. Mir langt's jetzt. Ich gebe auf. Ich mach nicht mit beim Theater. Die müssen einen anderen Erzähler suchen. Und ich werde nie berühmt. Oh, bleib stehen, du fieses Monster. Nimm das, du elender Drache. Ich schnapp dich und friss dich. Oh. Oi, Freddy, was machst denn du da? Ich? Was machst du denn da? Aha. Ich übe fürs Theater. Du übst? So cool. Du hast mich so verschreckt, dass mein Glucksi verschwunden ist. Wolfi, gut gemacht. Der Glucksi ist weg. Ich bin doch noch ein berühmter Schauspieler. Oh. Das Prinzessin Julia ist von ihrem mutigen Ritter gerettet worden und hat wieder können zurück in ihr Schloss. Sie haben geheiratet und wenn sie nicht gestorben sind. Oh nein. Drei Kate. Dann nehmen Sie noch heute. Erstklassig! So habe ich mir das vorgestellt. Prima! Super, super. Manchmal ist das gar nicht so einfach, wenn man Angst hat oder sich nicht traut. Zum das zu überwinden, braucht man ganz viel Fleiss, noch mehr Mut und starken Willen. Es ist ja so, wenn ihr etwas ganz fest wollt, dann gibt's auch eine Lösung. Man braucht nur ein bisschen Hartnäckigkeit, einen Haufen Fantasie und ein paar gute Freunde.